tut's? Ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Happy Wheels. Hello. Piu. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Ich bin wieder bereit, um mich komplett zu zerstören von diesem Game. Wollen wir doch mal schauen, welche Levels diese Woche so richtig gut sind. Der Dropper. Ja, ich nehme an, da muss ich mich fallen, oder was? Ah, da muss ich irgendwie durch die Bälle da durchschlängeln mich. Flieg, Paul! Ich mach gar nichts. Ich mache überhaupt gar nichts. Haha, wir haben das Bein verloren, aber wir sind durchgekommen. Oh Gott, jetzt wird's ja richtig schlimm. Mein Bein ist besser als ich. Gang durch, Bein! Ich brich jetzt einfach mit meinem Arsch und mit meinem Kopf die Flaschen abeinander. Easy! Nein, der Helm ist weg! Oh fuck, und Level 4 wird richtig schwer. Viel zu viel Harpunen, aber ich habe es überlebt mit einem Bauchschuss. Level 5. Yes. Was, nicht geschafft? Probieren wir die ganze Scheiße noch einmal. Also das erste Level ist ja easy. Wieso verliere ich denn immer meine Beine? Ich gehe einfach dort, wo mein Bein ist. Komm, Bein, wir gehen zusammen durch. Kämpfen, Bein, kämpfen! Weißt du, am meisten Angst habe ich wieder vor dieser Harpunenscheiße. Kann ich mich da irgendwo heben oder irgendetwas? Yes! Hast du das gesehen? Oh fuck, wo muss ich an? Wo muss ich an? Bitte schaff's! Yes! Stepney Impossible Nummer 3. Was muss ich da machen? Ich muss, glaub, die Münze da vorne holen. Vielleicht nicht sterben! Oh yeah! Ja, genau! Ich lebe noch, aber ich komme nicht weg, weil die hab. Was soll da dran schwer sein? Classic Rope. Okay, diesmal. Ich heb mich doch an einem Scheiß! Hey, das kann doch nicht so schwer sein. Ah, so. Okay, nein! Komm, heb dich! Nein, du schaffst das! Komm, komm, komm! Yes, hast du das gesehen? Aber dafür kann ich mich da nicht heben. So. Und heb dich da! Heb dich, heb dich, heb dich, heb dich, heb dich, heb dich, heb dich. Wann muss ich loslassen? Wann muss ich loslassen? Jetzt, hä? Heb dich! Oh, hast du die Skills gesehen? Nein! Jetzt darf ich einfach nicht zu früh loslassen, aber auch nicht zu spät. Jetzt heb ich mich. Heb dich gut, Kollege! Ja! Okay. Oh, fuck, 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 fuck! Ja, was musst du jetzt da machen? Musst du einfach hier durch abfahren, oder was? Inwiefern ist das jetzt bitte schön schwer? Ich muss ja gar nichts machen. Ich muss ja überhaupt gar nichts machen. Ich muss ja einfach fahren. Zu einfach! Survive and give 5. Das gefällt mir, das reimt sich. Ja, das ist wieder so ein Scheiß. Gang weg, Bombe! Ist ja verdammt schlecht. Harpoon Run, das ist, glaub ich, noch recht amüsant. Welcome to Harpoon Run. Da hat's einen geilen Booster, jetzt geben wir Vollgas. Treten wir zuerst im Sta... Also treten wir einfach voll durch. Oh, hast du den Flip gesehen? Hast du den Flip gesehen? Ich lebe noch, komm! Ich hab's geschafft. Scheiß aufs Kind! Ich hab's geschafft! Boost Challenge. Wow! Was muss ich da machen? Ah, ich muss so hoch wie möglich kommen. Das ist ja hure geil. Flieg! Awesome Pro. Wie hoch kommen wir jetzt? Awesome Pro, Mega Master, Superhuman God, Legend, very cool, you must. Okay, jetzt im Päckchen schaffen wir's nochmal. Und in die Luft! Flieg! So Zeug ist lustig. Hey, da kommt nochmal runter! Er kommt nie mehr zurück. Matrix. Oh. Oh. Ja, so überlebst du. Hast du gesehen, er hat am Schluss noch das Schwert in den Grimm bekommen. Hör auf gewinnen! Jetzt überlebe ich's. Yes, das akzeptiere ich als Sieg. Jetpack Extreme. Was? Ich glaube, es ist extrem schwer, zum dort Balance zu halten. Komm, ganz vorsichtig. Immer schön die von diesen Stacheln vorbeifliegen. Yes! Aber wieso musst du ihn am Schluss umbringen? Impossible Level. Ich bin im Ziel, einfach nur in der Hälfte, aber ja. Geht doch, schau mal, ich habe nur den Helm verloren. Wuhu! Probieren wir es doch bei einem anderen Impossible Level. Tschüss! Also die da kann ich auslösen, ohne zu sterben. Die da schlecht. Voll in den Nacken, ey! Okay, die da ist schon mal ausgelöst. Ich lebe noch, aber ich gehe durchs scheiß Glas jedes Mal! Jetzt hab ich's, jetzt hab ich's! Nein! Ich geh drüber, der Hurentoubel! So, probieren wir noch das letzte, und zwar Bottle Run Extreme. Also los! Let's go! Alles, was du musst machen, ist verdammt nochmal balancieren. Ich habe schon meinen Fuß verloren. Hab die? Nein! Diesmal kommen wir mit beiden Füßen ins Ziel rein. Wir kommen gar nicht ins Ziel rein. Ich muss einfach nur ein bisschen balancieren und dann funktioniert das schon. Wir haben es bald geschafft, wir haben es bald geschafft. Komm, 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 komm. Balancier die Scheiße doch! Da vorne war das Ziel gewesen. Vollgas! Kannst auch auf dem Vorderrad balancieren, aber dann verlierst du zu viel Speed. Komm, los. Schneller pedalen. Einfach schön Balance halten. Das schaffen wir. Yes. So, das war's von heute mit Happy Wheels. Ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Achtung, Laser! Komm, ich schaff. Ich lenke ab. Nein, du musst nicht mich killen. Du musst da drauf und dann drüber und dann so und dann so. Hey, komm über den Scheiß. Nein! Hauptsache, es hat jetzt noch Laser. Das macht's ja nicht einfach. Schau, ich mach schon wieder falsch. Immer wenn ich dort bin. Was passiert da noch? Schau mal, wie geil der aussieht. Und dann. Miau! Miau, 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 miau. Oh, Komm, Alter. Skill Bounce! Schau, schau, komm, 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 komm. Oh! Komm. Nein!